Ja, die muss ich liegen lassen. War da noch was? Leute, Fleisch oder welche Müllsäcke? Oh, oh. Lauf! Schnell weg, du. Ich weiß nicht, seid die schnell? Aber ich bin schneller. Ja, pass auf, jetzt muss ich erst mal abladen. Zu viel Krempel dabei. Pass auf. Einen Dietrich hab ich, das heißt, den nehmen wir da her. Und dann krieg ich Muni, wer hätt's gedacht? Pass auf, was wirf ich denn da rein? Schatzfoto. Warte mal. Ein Kamin. Aber welcher? Wo leg ich ihn ab? Scheiße. Munition hab ich schon zwei, gell? Leg ich's grad ab. Erst einmal. Das leg ich auch ab. Und das Foto, das behalte ich mir erst einmal. Ich glaub, bisher bin ich noch nicht gestorben, oder? Ich bin noch ganz gut dabei. Aber ich glaub, das wird sich noch ändern. Pass auf, jetzt könnt ich eigentlich die Tür entriegeln, oder? Geht das? Ist der weg? Noch nicht, gell? Das heißt, es müsste noch eine weitere Skorpiontür da sein. Zumindest war es im ersten Teil so ähnlich. Pass auf, Kamin. War da hinten nicht ein Kamin? Die Gegner spawnen nicht noch, oder? Das soll mir ganz recht sein. Das ist doch der Kamin, oder? Mal wetten. Da schau her. Ich mein, da ist das Kastl. Warte mal. Oder schau her. Das ist das. Aha, seht das? Steroide. Geil. Und was bringen mir die? Hey, ich mein, ich krieg Handgranaten oder so. Einen Nuklearsprengsatz. Das Bettl ist nicht fort. Stärken die Muskelkraft enorm und erhöht die maximale Gesundheit. Wirken dauerhaft. Tatsächlich? Die wirken dauerhaft? Ja, das pfeift meine. Wer damit? Maximale Gesundheit erhöht. Geil. Ja, das lob ich mir. Pass auf. Speichern. Die Foto werd ich ablegen. Hinein und weg mit dem Bettl. Die brauch ich nimmer. Das Geheimnis hab ich gefunden. Ja, Kugeln, gell? Noch und nöcher. Es könnte sich allerdings irgendwann als Problem ausstellen. 44 Schuss sollt langen, oder? Fürs Erste. Ja, und die Schrotflinten lass ma do. Ich mein, ich brauch erscht mal die Knarre dafür. Ich mein, werfen kann ich net damit. Mit den Patronen. Der Boilerraum, oder? Pass auf, Karten. Nein. Ich tät gern oben noch das Zimmer untersuchen. Der Freizeitraum. Zimmer der Großmutter. Hätt ma noch, gell? Scheiße. Das Blöde is, dass da noch Hirsch herumrennt. Hallo? Ja, da is er ja. Papi des Hauses is da. Wie ist es dir ergangen? Das gefällt mir gar nicht. Bitte hinter mir. Ja, gut. Ringereien. Hat er aufgegeben, oder wie? Ja, er haut unten rum. Ich hab dich gewarnt. Leg dich nicht mit mir an. Scheiße. Ich möcht in das Freizeitzimmer. Da is zu, scheiße. Oh. Der da vorn? Papi kommt. Ich glaub, Laufen is schlecht, oder? Er hört mich. Wo bist du? Ja, das Spielzimmer. Scheiße. Der Fix is der lästig. Das Blöde is, man kann ihn nicht umbringen, oder? Wo ist mein kleiner Ethan? Wo? Die Qual der Wahl zwischen links oder rechts. Geht er da? Tatsächlich. Da, Hirsch. Muss ich wieder eine Ehrenrunde drehen. Du weißt, dass ich dich finden werde, oder? Und wenn ich dich finde. Ein Skorpion hier, pass mal auf. Oh, da bin ich da drin. Das is Großmutters Zimmer. Kann das sein? Wart einmal. Ethan! Ethan! Oh. Ethan! Hat er mich gesehen? Pass auf. Eine kleine Flinte für mich. Wo ist mein kleiner Ethan? Nein, bleib draußen. Was hammer da drin? Ein Brief. Das macht echt Spaß! Liebe Mrs. Baker. Was hat die Hall los? Ja, gut. Das wundert mich nicht bei dir. Symptome auf einen pilzartigen Parasiten. Aha. Das erklärt alles. Ich hätt ja ganz gern das Gewehr da vorn. Defekte Flinte. Ja, ganz gut. Ja, die kann ich unten austauschen. Ich bin es leid, die ganzen Scheiße immer durch den Hof zu jagen. Die versteckten Hundekopfreliefs. Die Standuhr im Wohnzimmer. Ja, die hab ich schon geplündert. Das Buch im Freizeitraum. Und einer im Zerlegungsraum im Keller. Aha. Ein Buch im Freizeitraum. Scheiße, der liegt genau vor mir. Was hammer da? Ein Gebiss. Pfui Deiwel. Ja, Freunde. Scheiße, nimmt zwo Platz weg. Kann ma das erweitern? Weil der Platz da is? Net, oder? Oh, ich hab mir solche Sorgen um dich gemacht. Tatsächlich? Oh. Hallo? Nein, hör auf. Au. Du Hirsch. Schnell weg da. Hier in der Runde. Kein Weg heraus. Ein Buch im Freizeitraum. Scheiße. Muss ich befinden. Jetzt. Mia, was? Videokassetten. Ein Mia-Porno. Schießpulver, scheiße. Wo zum Teufel glaubst du, dass du hingehst, Junge? Hier oben. Alter, lauf. Hab keine Angst. Ja, das Buch war nicht zum Übersehen. Allerdings hammer noch Schießpulver. Das mag ich noch haben. Jetzt könnt ihr praktisch den zweiten Koffer setzen, oder? Dann fehlt mir grad noch einer aus dem Zerlegungsraum. Oh, meine Framerate. War ein Schwächeanfall. Pass auf. Nach Adam und Riese könnt ihr jetzt. Pass auf, meine Flinte. Nein, warte mal. Scheiße. Da muss ich die erst einmal. Ja. Jetzt mal ablagern. Scheiße. Platzmangel. Der Skorpion-Key, den brauch ich immer noch, oder? Weil er noch nicht weg is. Bei den Tabletten. Brauch ich die alle? Einen nemm ich mit. Pass auf, ein Kraut. Das werd ich gleich mal wieder kombinieren, oder? Ich mein, Medikits brauchst du immer. Drei, seht das? Und dann hab ich da. Moment. Da her. Liegt das? Dann hab ich da noch zwei Plätze frei. Für meinen Schießprügel.